Einen wunderschönen guten Morgen, heute aus Sassnitz, um genau zu sein, aus der Wohnung Sea Lounge in der Ostseeresidenz. Kommen Sie doch erstmal herein. Diese Dreiraumwohnung ist perfekt geeignet für 3 Personen. Ihren Vierbeiner dürfen Sie auch mitbringen. Und ich zeige Ihnen jetzt erstmal das erste Schlafzimmer, was wir hier vom Flur aus gleich erreichen. Im ersten Schlafzimmer befindet sich ein Doppelbett mit 1,60 Meter Breite. Und von diesem Schlafzimmer aus haben Sie ein Fenster auf die wohnungseigene Terrasse. Und dieses Schlafzimmer hat auch einen eigenen Fernseher und eine kleine Musikanlage. So, dann folgen Sie mir mal durch den Flur. Als nächstes zeige ich Ihnen eines der beiden Badezimmer. Dieses verfügt über eine ebenerdige Dusche, Waschtisch und WC. Über den Flur geht es weiter in das zweite Badezimmer. Dieses hat eine Badewanne und auch WC und ein Waschbecken. Und jetzt sind wir wieder zurück im Flur und von da aus geht es auch in das zweite Schlafzimmer. Das ist ausgestattet mit einem großen Doppelbett mit 1,80 Meter Breite, ebenfalls mit einem eigenen Fernseher und einer kleinen Musikanlage. Und hier haben Sie einen Zugang zur Terrasse. So, dann kommen wir, beinahe hätte ich es vergessen, zu einem Highlight dieser Wohnung. Und zwar einer Sauna mit einer Infrarotfunktion. Hier kann man natürlich wunderbar nach langen Strandspaziergängen entspannen. So, vom Flur aus geht es jetzt in das nächste Zimmer, das Wohnzimmer. Hier haben wir ein weiteres Highlight der Wohnung, einen Kamin. Das Wohnzimmer ist mit Fernseher und Musikanlage ausgestattet und auch mit einer Sitzecke. Und wenn Sie über die Sitzecke jetzt hinwegschauen, sehen Sie die Ostsee. Heute mit einem besonderen Naturschauspiel mit Seenebel. Jetzt befinde ich mich in der Küchenzeile der Wohnung. Die ist auch mit allem ausgestattet, was das Hobbykoch-Herz höher schlagen lässt. Und nach dem Essen können Sie dann gemütlich hier die Mahlzeiten zu sich nehmen. Den Koch müssten Sie allerdings selber mitbringen. So, dann kommen wir zum weiteren Highlight der Wohnung. Wir gehen jetzt mal auf die Terrasse und wenn wir ganz leise sind, hören wir auch die Ostsee rauschen.
hier auf die Ostsee ist so faszinierend, dem konnte ich mich auch nicht entziehen. Und ich werde den Blick jetzt noch ein wenig genießen und wünsche Ihnen schon mal ein schönes Wochenende und sage bis nächste Woche. Tschüss!